Okay, suri. Zeig einer, zeig einer alle. Schaffst du das? Gib mal mein Bier. Okay. Jetzt schafft dann so. Das ist ein Flori, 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 Flori. Also, willst du noch Was geht da? Und weiter. Flori, Flori, Flori. Jawohl, das ist Rico, das ist der Flori, das ist Rico. Da ist der Rekord drauf. Bei drei Dragger, das schafft ja wohl jedes kleine Kind. Ja, aber also, Moment einmal. Wir spielen das Ganze mit verschärften Regeln. Verschärfte Regeln. Du darfst nämlich erst ein neues Draggerl aufmachen, wenn du vorher alle Flaschen ausgesoffen hast. So schaut's aus. Genau, genau so. Und dann Respekt. Ja, heute muss man mit dem Gefühl heimgehen, dass du wirklich was geschafft hast. Und deine Frau kann ja gar nicht besser sein, weil das muss sie jetzt einmal nachmachen. Weißt du, wie ich meine? Jawohl!